أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता तकरीबन एक माह से ज़्यादा अरसा In den letzten Wochen, circa einen Monat, bin ich auf Reise in Europa gewesen, darunter in Deutschland, Norwegen, Holland, Dänemark, Belgien. Mit Gottes Gnade habe ich während dieser Reise in jedem Augenblick die Gnaden Gottes gesehen. Wie immer ist es so, dass wie immer habe ich die Verbundenheit in der Jamaat beobachtet, als auch dass außerhalb der Jamaat die Aufmerksamkeit in den Menschen gesehen, auch dahingehend, dass man sich mehr und mehr bemüht, die Botschaft zu verbreiten und andere auf sich aufmerksam zu machen. Es ist Gottes Gnade, dass wenn die Jamaat einen Schritt unternimmt, dass viel mehr als unsere Bemühungen die Botschaft von Hazrat Masih Maud a.s., wenn sie die Menschen erreicht, dass sie mehr Früchte trägt, als wir denken können. Und das ist etwas, was einen Ahmadi in seinem Glauben noch mehr an die Wahrheit von Hazrat Masih Maud festigt. Wenn es nur um menschliches Bemühen, wenn es unsere Bemühungen wären, so sind wir ja eine, weltlich gesehen, eine kleine Gemeinde und weltlich gesehen hätten die Nicht-Ahmadis uns nicht diese Aufmerksamkeit schenken sollen. Es ist in der Tat die Versprechen Allahs mit Hazrat Masih Maud, die hier in Erfüllung gehen. Hazrat Masih Maud sagt, mit unserer Gemeinde hat Gott Großes vorausgesagt und große Versprechen gemacht. Weltliche Bemühungen können diese nicht erreichen. Dann sagt Hazrat Masih Maud weiter über die Gegner, die glauben, dass wie viele andere Richtungen dieses auch eine Richtung ist, die für weltliche Zwecke geschaffen worden ist, und das ist leider heute unter der Mehrheit der Muslime eine weit verbreitete Meinung, dass auch die Jamaat eine weltliche Organisation ist
को बदनाम किया जाता है, आपको तरह तरह के नाम दिए जाते हैं और sie हमारे दिलों पर beschimpfen Hazrat Masih Maud Islam und बहरहाल जो भी ये लोग समझें, sie verletzen uns. मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, Aber was auch immer sie denken mögen, Hazrat Masih Islam sagt, खुदा ने इस सिलसिले को कायम किया ich weiß, और dass उसी के फजल से Gott diese Gemeinde इसका geschaffen hat und mit seiner Gnade कि जब wächst diese खुदा ताला का Gemeinde. इरादा ना हो Die Wahrheit ist, dass solange Gott nicht es möchte, kann kein Volk Fortschritte erzielen लेकिन जब अल्लाह ताला und es kann nicht blühen oder gedeihen. तो वो कौम Aber wenn Gott dies für ein Volk möchte, कबल अज़ वक्त so wird dieses Volk wie ein और Samen. उसके आसार को कोई नहीं Und समझ सकता। इस कौम की तरक्की Niemand kann voraussagen, wie es wachsen und gedeihen wird, wenn man diesen Samen sieht हर आन und auf die gleiche Art und Weise wachsen die हमें जमात के साथ नजर आती Gemeinden. है। जमात Also की sagt, तरक्की das ist, was wir beobachten. In jedem Augenblick sehen wir die Unterstützung und die Gnaden Gottes mit der Jamaat. Und die Fortschritte der Jamaat sind so, dass die Gegner der Jamaat wegen dieser Fortschritte auch आ चुका हूँ, लेकिन जैसा कि हज़रत मसीह मौद in ihrem Neid noch mehr wachsen. Und deshalb ist die Verfolgung auch, nimmt die zu, wie ich in den vergangenen Khutbas erwähnt habe. Aber Hazrat Masih Islam hat erzählt und erwähnt, dass der Grund für die Schaffung dieser Gemeinde ist und Gottes Absicht ist, dass diese Gemeinde zunimmt und Fortschritte erzielt und den Islam zum Erfolg bringt. Und jede Richtung und jedes Volk wird in diese Gemeinde hineinkommen. Es ist meine Gewohnheit, dass ich nach jeder Reise kurz einiges aus dieser Reise erwähne. Und das werde ich auch heute tun. In Kürze, die Details werden Sie in den Zeitungen lesen können, in den Reports, die dort erscheinen. Aber die Gnaden Gottes, die wir gesehen haben, davon werde ich etwas berichten. Unsere eigenen Mitglieder, wenn sie während der Reise uns treffen, profitieren sie davon. Und auch die Fremden, also die nicht der Jamaat gehören, wenn sie uns kennenlernen, auch sie ziehen daraus Nutzen. Sie sehen das wahre Bild des Islam. Manche Gelehrte und Politiker oder andere hochrangige Offiziere glauben, dass vielleicht aus weltlichen Gründen oder um die Situation zu verbessern, in der Umgebung zu verbessern, deshalb sagen die Ahmadis, dass sie Frieden verbreiten wollen und ein friedliches Bild des Islams verbreiten. Ich spüre, dass sie von mir direkt hören möchten, was Ahmadiyyat ist. Selbst dann, wenn sie von Ahmadis dies schon mitgeteilt bekommen haben. Aber um Zufriedenheit zu erlangen, möchten sie von mir selbst dies hören. Und in diesen Mulaqats, die mit den anderen geschehen, außer den anderen Vorteilen, die durch die Beziehungen führen, also dass diese Mulaqat zu besseren Beziehungen führen, die haben auch diesen Vorteil, dass oder nutzen, dass sie die Botschaft von mir selbst hören möchten. Wie ich auch vorhin erwähnt habe, hat die Jamaat Deutschland in dieser Hinsicht einiges geleistet und ihre Bemühungen in dieser Hinsicht sind viel größer als vorher. Und dadurch ist es so, dass die Botschaft des Islam und die Kenntnis über der Jamaat erreicht das deutsche Volk viel mehr als vorher.
Und auch in dieser Reise hatte ich die Gelegenheit, mit einigen Gelehrten und anderen zu treffen. In Frankfurt kamen zwei Professoren. Unsere Jugendliche hatten dieses Treffen organisiert. Mit Gottes Gnade ist es so in Deutschland, dass unter den Jugendlichen sehe ich dort eine Bewegung, dass sie dadurch auch die Beziehungen der Jamaat mit außerhalb verbessern. In Frankfurt kamen die zwei Professoren aus der Universität Marburg. Beide sind promovierte Wissenschaftler, Herr Hecker und ein anderer Schulz oder so, habe ich den Namen nicht so richtig nicht hören können. Sie beide sind Islamwissenschaftler und sie haben auch Wissen über den Islam. Und einer von den beiden ist sogar auf Türkisch spezialisiert, dass er die Sprache gelernt hat. Ihre Artikel nicht Artikel, sondern ihr Fach ist islamische Geschichte. Und ich habe mit ihnen darüber gesprochen und ihnen gesagt, dass die Historiker, die sie lesen sollten die Urquellen sein, die Ahadith und die früheren Geschichtsschreiber des Islam und nicht die heutigen Geschichtsschreiber. Ein anderes Buch in dieser Hinsicht nützlich ist die Biografie des heiligen Propheten von Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib. Ein Teil davon ist schon übersetzt und ein anderer Teil wird übersetzt und ich hoffe, dass es bald geschieht. Das ist ein Buch, in dem man nicht nur die Geschichte lernt, sondern auch einige der kritischen Fragen beantwortet worden sind. Auf jeden Fall soll dieses Buch über die Biografie des heiligen Propheten und 5-Volume-Commentary sollen denen gegeben werden. Ich habe Ihnen auch gesagt, dass durch MTA viele Leute über die Wahrheit, viele Menschen die Wahrheit über Ahmadiyyat erfahren haben. Und sie haben uns auch diese Frage gestellt, ob wir Beziehungen zu den Professoren der Universitäten haben in Al-Azhar. Und ich habe ihnen dann geantwortet, dass wir vor wenigen Jahren gute Beziehungen, also nicht, dass wir mit denen Korrespondenz hatten und es wurde auch ein Buch für sie geschrieben. Diese Gespräche, das waren lange Gespräche, dauerten lange und sie waren sehr zufrieden. In Frankfurt gab es zwei Moscheen oder ich hatte die Gelegenheit, den Grundstein für zwei Moscheen zu legen. Bei einer dieser Moscheen kam der Repräsentant des Bürgermeisters und sagte etwas und auch ich hatte die Gelegenheit etwas zu sagen, aber nach dem Einzelgespräch sagte er, und da sieht man, was Ignoranz ist, dass diese Ignoranz heute und in Europa vorhanden ist.
er sagte, ich habe gehört, dass इस्लाम में जुर्म है। ein मैंने कहा, तो Nicht-Muslim किसने बताया? den Heiligen Koran nicht sehen oder lesen darf. Das ist verboten gemäß den Lehren des Islam. Ich sagte, wo haben Sie das her? हम दुनिया के लिए आए थे, Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam हम hat, इंसानों के लिए आए थे। ist hier für alle Menschen gekommen. Sie haben gerade Tilawat gehört und die Übersetzung gehört. तो हर सईद फितरत के लिए Und रहमत और इलाज है, die इसलिए बिल्कुल गलत Botschaft des Heiligen Korans ist für jeden Menschen, छुपे हुए आपको दिए जाएंगे। der diese Botschaft hören möchte. Unsere Übersetzungen sind da. Sie können diese Übersetzungen haben. जगहों पे पेश किया जाता है बाद मुसलमान हल्कों की तरफ से। Das ist also die Vorstellung über die Lehren des Heiligen Korans, die an mancherlei Ort hier vorhanden ist, aufgrund der गुज़श्ता दिनों सेमिनार में जिक्र कर दूं, falschen Vorstellungen von den Nicht-Ahmadi-Muslimen. कुरान करीम की Vor einiger Zeit सी नुमाइश थी। gab es eine Ausstellung in Indien über den Heiligen Koran. Es war eine sehr große Ausstellung सजाई गई कुरान und करीम की auf eine sehr gute Art und Weise wurde der Heilige Koran vorgestellt und die Lehren des Heiligen Korans vorgestellt. देखते रहे, 3 दिन की नुमाइश थी, लेकिन तीनों Viele Hindus, Christen, Muslime kamen. Das war eine Ausstellung, die 3 Tage lang dauerte. उन्होंने इतना शोर मचाया और प्रेशर Am डाला ersten Tag कि वहाँ war es हुकूमत को so, dass die फसाद ना पैदा हो। sogenannten इसलिए तीसरे दिन हुकूमत Ulema जमात को kritisierten die so lautstark, dass die Regierung dachte, dass es vielleicht बड़े zu अखबारों ने Tumulten kommen konnte. इसकी Die कि बड़ी आला großen Zeitungen haben dort darüber berichtet, dass es eine sehr gute Ausstellung war über den Heiligen Koran und die Lehren des Heiligen Korans. Und wir haben erst jetzt durch diese Ausstellung darüber erfahren. Und auch einige der Muslime sagten, dass sie davon profitiert haben. Aber diese sogenannten Muslime machen immer alles falsch. Sie haben solche falsche Vorstellungen, dass man sich nur darüber wundert. Ich habe nur vor 2-3 Tagen in meiner Post einen Brief erhalten aus Pakistan, dass er beim Tod eines Nicht-Ahmadi-Freundes zu seiner Familie ging. कि मैंने सुना है Und dort sagte ihm jemand, ich habe gehört, कि एक अहमदी dass man Ahmadi werden kann, तुम्हें एक कमरे में बंद कर देते dass man, वहाँ अलमारी पर in einem Zimmer gesperrt wird फिर उसको कहते हैं und da gibt es einen Schrank und darüber wird der heilige अगर Koran, गिर जाए तो समझोगे तुम da wird ein Koran draufgelegt पक्के अहमदी हो गए। und dann wird dem Menschen gesagt, er soll diesen Schrank schütteln इस किस्म की झूठी und wenn der heilige Koran darunter fällt, dann kann er Ahmadi werden, sonst nicht. Also solche abenteuerliche, fantastische Vorstellungen haben diese Leute. Diese बहरहाल Ulema machen so ein, verbreiten solch eine Falschheit und Lügen, dass man nur जैसा कि आपने sie da deswegen fluchen kann. कि खुदाम और अतफाल Wie Sie auch vielleicht durch MTA gesehen haben, और शमूलियत की dass es dort auch Ijtemas gab und mit Gottes Gnade मेरे वहाँ जाने और इज्तिमा में शामिल होने के फैसले में war es अल्लाह ने बड़ी so, dass durch diese Entscheidung, die ich getroffen hatte, dorthin zu gehen und an Ijtema teilzunehmen, dass Gott sie sehr gesegnet hat. Ich habe zum ersten Mal in Ijtema और वही मुझे खत आने लगा mit Atfal sprechen können und ich fing an, schon dort Briefe zu erhalten, dass wir werden gemäß ihrer Anweisungen inshallah uns verhalten. Bitte beten Sie für uns. टीवी या इंटरनेट पर जो Einige Sachen, die ich dort erwähnte, über Handys, über Internet, über Fernsehen und Games, Spiele und so weiter, die Atfal schrieben, dass sie dies alles vermeiden werden. कि हर Das eigentliche Wichtige ist die Balance. Man muss wissen, sowohl die Kinder als auch die Älteren, dass man alles बस ये रूह gerecht und ausbalanciert machen sollte und dass man Falsches auf keinen Fall machen darf. Wenn मुस्तकबिल भी महफूज हो जाएगा wenn dieses Bewusstsein in unseren Kindern und unseren Jugendlichen sich entwickelt, dann wird die Zukunft des Jamats sicher werden und auch die gesamte Tarbiyat-Situation der Jamaat wird sich मेरी verbessern. बातें सुनकर जिस तरह Desgleichen रद्द अमल
haben die Khuddam eine sehr positive Antwort gegeben. Möge Allah sie dazu befähigen, demgemäß zu handeln, und möge Allah sie dafür belohnen, dass sie sofort, nachdem sie etwas gehört haben, sich demgemäß verhalten. Über Lajna Ijtima habe ich auch schon erwähnt, aber auf eine Sache möchte ich Sie aufmerksam machen, dass eine Frau mir schrieb, dass in der Haupthalle alles sehr gut war und ruhig, aber in der Halle der Kinder war es so, dass nicht nur die Kinder geschrien haben, sondern auch die Mütter angefangen hatten, miteinander zu sprechen, weil sie ferner weg waren. Die Frauen sollten also darauf achten, dass sie, soweit es möglich ist, die Kinder dazu auffordern sollten, ruhig zu bleiben und auch selbst aufmerksam die Reden verfolgen. Diese Halle, extra Halle, wird ihnen nicht deshalb gegeben, sondern deswegen, damit sie die Reden verfolgen können, die Programme verfolgen können. In Frankfurt gab es auch andere Jamaati-Programme, das werden Sie in den Reports nachlesen können. Das war etwa ein Aufenthalt von circa 2 Wochen. Danach sind wir nach Norwegen gegangen. Wie Sie auch in der Khutbah gehört haben, dort gab es die Eröffnung der Nasr-Moschee. Es ist eine sehr hübsche, schöne Moschee, eine sehr große Moschee, und es ist nicht nur die größte Moschee in Nordeuropa, sondern nach Baitul Futuh ist sie die größte Moschee in Europa. Die Jamaat dort ist sehr klein, aber wenn man diese Moschee sieht, dann denkt man, dass die Jamaat sehr groß ist oder dass die Moschee einer reichen Gemeinde ist. Aber beides stimmt nicht. Es ist weder eine große Gemeinde, noch sind die Mitglieder der Jamaat dort sehr reich. Es war nur eine Frage des Bewusstseins und der Aufmerksamkeit. Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahmullah, zu seiner Zeit wurde das Grundstück gekauft und es wurde auch eine Halle damals errichtet, vielleicht mit der Absicht, dort einen Keller zu bauen. Und später wurde auch der Entwurf auch ein bisschen geändert. Damals hat die Zentrale auch unterstützt mit 300.000-400.000 Pfund. Dann wurde der dortigen Jamaat gesagt, dass sie selber die Moschee bauen sollen. In 2003 habe ich sie auch darauf aufmerksam gemacht, aber die Jamaat Norwegen hat sich nicht vom Fleck bewegt. Mal dieses Problem, mal jenes Problem. Sie störten mich so sehr, dass ich sagte, jetzt machen Sie, was Sie wollen. Dann bauen Sie eine kleinere Moschee woanders. Dann fing die Jamaat dort an, darüber nachzudenken, vielleicht das Grundstück zu verkaufen. Letztendlich entschieden sie dennoch, dass die Lage des Grundstücks sehr gut ist, neben einer Autobahn auf einer Anhöhe. Deshalb sollte man nicht verkaufen. Als ich in 2005 dort war, hatten sie dort eine Halle gemietet und diese Halle war auch in der Nähe dieses Grundstücks. Damals hatte ich sie darauf aufmerksam gemacht, dass es Moscheen in Norwegen inshallah geben wird. Nicht nur 1, 2, sondern überall werden Moscheen gebaut werden.
das ist die Entscheidung Gottes, dass er die Jamaat verbreiten will. Aber ihre zukünftige Generation, wenn sie hier vorbeigehen werden, werden sie sagen, das war eine sehr gute Lage und unsere Vorfahren hatten die Gelegenheit, hier Moschee zu bauen, aber sie haben diese Chance verpasst. Und deshalb sollten sie diese Entscheidung, die sie getroffen haben, diesen Beschluss, den sie gefasst haben, dass sie den versuchen sollten, in die Tat umzusetzen und ein Beispiel zu sein für die nachfolgenden Generationen. Auf jeden Fall, das ist auch eine Schönheit der Jamaat von Hazrat Masih Maud, dass sie die Aussagen von Khalifa der Zeit aufmerksam zuhören und versuchen, demgemäß zu handeln und sich darum bemühen. Deshalb hat Hazrat Masih Maud gesagt, dass wenn er die Verbundenheit und die Bemühungen der Jamaat sieht, dass er sich darüber manchmal wundert. Auf jeden Fall ist das so, dass als die Jamaat Norwegen dann ihre Augen geöffnet hat, dann haben sie auch Beispiele an Opferbereitschaft gezeigt. Und das ist eine lange Geschichte, wovon ich etwas in Norwegen erwähnt habe. Sie haben insgesamt 100 Millionen Corona gespendet. Das sind etwa 12 Millionen Pfund. Nicht 1200.000, sondern 12 Millionen Pfund. Und wie ich bereits erwähnt habe, das sind nicht außerordentlich reiche Menschen. Als sie darauf aufmerksam gemacht wurden, als ihnen bewusst wurde, was für Beispiele sie für die zukünftigen Generationen an Beispiele hinterlassen werden, so war es nicht eine vorübergehende Sache, sondern eine immerwährende Geschichte. Wenn es nur eine vorübergehende Sache wäre, dann wären sie nach einem Jahr vielleicht müde geworden. Es gab zwar zwischendurch Zeiten, wo sie etwas nachließen, aber dann, als sie darauf aufmerksam gemacht wurden, fingen sie nochmal an, sich darum zu bemühen. Das sind nur 800, 900 Mitglieder der Jamaat und sie haben diese Moschee errichtet. Und wie ich erwähnt habe, es ist eine sehr schöne Aussicht dort. Auch der Premierminister dort hat gesagt, dass es eine schöne Moschee ist, die dort gebaut worden ist. Das ist etwas, was hinzugekommen ist zum Bild der Stadt. Und 80.000, 90.000 Autos passieren das täglich. Man sagt, wenn man etwas gesehen hat, erfahren hat, dann bemüht man sich darum und versucht das zu erreichen. Und es sieht so aus, dass die Jamaat Norwegen dies jetzt durchmacht. Es war eine Zeit, wo sie 10 Jahre lang hin und her gerissen waren und überlegt haben, ob sie dieses oder jenes machen sollen. Und jetzt ist die Situation so, dass sie schon gesagt haben, dass es dort eine andere Jamaat gibt, Christian Sand, und sie sagen, wir möchten auch dort jetzt eine Moschee bauen. Die Preise dort sind sehr hoch und ich sagte, Sie haben gerade eine Moschee fertig gebaut, wie wollen Sie denn sofort anfangen, eine zweite Moschee zu bauen? Und die Amla dort und auch einige der Mitglieder dort haben mir gesagt, wir möchten damit anfangen und Gott wird dieses Vorhaben segnen. Das ist was in Ahmadis vorhanden ist. Wenn Sie einen Beschluss fassen, dann gibt es kein Hindernis. Wenn die Absichten rein sind und gut sind, dann werden alle Hindernisse beseitigt und die Probleme verschwinden. Und dies alles ist
ist nicht durch einige wenige Leute passiert, sondern es sind die Segnungen Allahs, die dies bewirken, und das ist ein Beweis für die Wahrheit von Hazrat Masih Maud Islam. Allah Ta'ala hat ihm versprochen, Yansuruka Rijalun Nuhi ilayhim minas Sama. Jene Menschen werden die unterstützen, helfen, denen wir von Himmel aus Offenbarungen herabsenden werden. Als man also anfing, sie darauf aufmerksam zu machen und sie beteten, man betete für sie, dann öffnete Gott ihre Herzen, um die Botschaft von Hazrat Masih Maud Islam zu verbreiten und auch diesen Wunsch von Hazrat Masih Islam zu erfüllen, nämlich, dass wenn man den Fortschritt des Islams möchte, so solle man Moscheen bauen und wenn man das macht, dann wird Islam auf solch eine schöne Art und Weise bekannt, dass die Zuhörer und Zuschauer sich darüber wundern. Als die Mitglieder der Jamaat diesen Beschluss fassten, so segnete Gott sie sehr. Ich habe während dieser Reise viel mehr als vorher die Menschen gesehen, die viel besser und stärker waren in ihrem Glauben und in ihrer Verbundenheit. Möge Allah sie alle darin auch zunehmen lassen. Norwegen ist eines der Länder in Europa, wo im Allgemeinen sehr viel Aufmerksamkeit für Tarbiyat benötigt wird. Diesmal habe ich die Männer, die Frauen, die Jungs und die Mädchen darauf aufmerksam gemacht, und ich habe diesmal gesehen, dass sie sich geschämt haben und auch versprochen haben, Beschlüsse gefasst haben, dass sie demgemäß auch handeln werden, insbesondere während der Klassen mit Waqf Nau. Als ich diese Mädchen darauf aufmerksam machte, haben sie das versprochen, dass sie sich demgemäß auch handeln werden, und sie haben gesagt, dass sie in der Vergangenheit tatsächlich Nachlässigkeit gezeigt haben, was den Charakter und die Position und die Stellung einer Ahmadi-Frau betrifft. Und nicht nur dies werden sie in Zukunft vermeiden und beseitigen, sondern sie werden auch in ihrer Umgebung ein Beispiel, ein Vorbild werden, inshallah. Möge Allah jedes Ahmadi-Mädchen und jeden Ahmadi-Jungen dazu befähigen. Denn wenn unsere Mädchen und Jungs so werden, so wird die Zukunft der Jamaat gesichert. Auf jeden Fall habe ich in Norwegen eine Verbesserung gesehen. Ich möchte auch die Regierung dort mich bei der Regierung bedanken. Sie haben aufgrund ihrer Situation dort und sehr um die Sicherheit bemüht. Während meiner Reise waren sie die ganze Zeit mit mir. Möge Gott sie dafür belohnen. Dort hat ein Mitglied des Parlaments eingeladen. Dort waren 3-4 Mitglieder des Parlaments anwesend und gaben eine Rezeption. Das war der Präsident des Parlaments, der bei uns Speaker genannt wird, Sprecher.
Er war auch anwesend, hatte die Gelegenheit, mit ihm zu treffen, über den Zweck der Sendung von Hazrat Masih Islam, über die Prophezeiung des heiligen Propheten sallam, konnten wir unterhalten. Er fragte auch über die Unterschiede zwischen Sunnis und Shias. Über solche Sachen haben wir geredet. Desgleichen gab es in verschiedenen Zeitungen, im Radio und auch Interviews mit Fernsehkanälen. Norwegen ist ein kleines Land. Die Gesamtbevölkerung ist nur 5 Millionen. Und diese Zeitung, die das Interview dann abdruckte, hat eine Auflage von 350.000. Es war ein Interview über Jamaat und was ist der Grund dafür, was möchte die Jamaat erreichen. Und all diese Sachen wurden in Zeitung abgedruckt oder im Radio ausgestrahlt oder im Fernsehen. Dann über die Beziehung zwischen Jamaat und Khalifa Waqt, weswegen sind sie gekommen und so weiter. Diese Fragen wurden alle ausführlich beantwortet und sie hatten auch die Gelegenheit, mit den Mitgliedern der Jamaat zu treffen und selber Fragen zu stellen. Die Mitglieder der Jamaat haben dann ihre Verbundenheit mit Khilafat selbst dann dargestellt und sie haben dann gesehen, wie die Jamaat eine Einheit ist und Khilafat und die Jamaat eins sind. Auf jeden Fall gab es dann auch Fragen zu den Muslimen, was die Muslime uns nicht als Muslime betrachten und was sind die Unterschiede und so weiter. All diese Sachen werden Sie in den Reports nachlesen können. In Norwegen, als es diese Eröffnung gab, gab es eine Rezeption, an dieser Rezeption nahmen so 150 oder 200 Leute teil, darunter 11 Abgeordnete. Und eine der dort Anwesenden, ich meine der Abgeordneten, ich hatte ihnen zuvor die Botschaft geschickt, dass ich deren Trauer und Schmerz nachempfinden kann, denn vor einiger Zeit sind auch unsere Ahmadis in Lahore ermordet worden. Und dann darauf aufmerksam gemacht, was die Jamaat leistet in den Bereichen Ausbildung, humanitäre Hilfe und so weiter. Sie war sehr verwundert darüber, dass es auch eine muslimische Organisation gibt, die sowas leisten kann. Sie sagte, sie kommt nur für eine kurze Zeit und sie wollte 7:45 zurückgehen, aber dann passierte es so, dass jene Redner, die vor mir geredet haben, sie nahmen viel zu viel Zeit und erst 7:45 konnte ich anfangen. Und ich habe in Skandinavien gesehen, dass die Leute nicht mehr als 35 Minuten zuhören. Und
Trotzdem ist sie lange dort geblieben und hat mit uns gegessen. Und statt 7:45 ist sie erst nach 9:30 gegangen und hat uns viel Zeit gegeben und gesagt, dass sie heute ihre Zeit sehr gut genutzt hat. Ich habe ihnen erklärt, dass die Moschee deshalb da ist, damit Gott einen Gott anbetet. Und wenn der Mensch dort hingeht, um Gott anzubeten, kann es gar nicht sein, dass er überhaupt an Unfrieden denkt. In skandinavischen Ländern gibt es auch Menschen, Leute, die den heiligen Koran und den heiligen Propheten sehr kritisieren, und ich wollte deshalb sehr ausführlich über den heiligen Propheten mit ihnen reden, und ich sagte ihnen, der heilige Prophet war so, dass er nachts aufwachte und betete dafür, dass die Menschen ihren Gott erkennen mögen, und ich erwähnte, dass wenn der heilige Prophet diesen Wunsch gehabt hätte, dass er die Welt erobern möchte, so wäre er nicht nachts aufgestanden, um so für die Menschen zu beten. Mit Bezug auf das Leben des heiligen Propheten und Lehren des heiligen Korans gab es ausführliche Gespräche, und ich erwähnte dies alles in meiner Rede. Dann war der Präsident des Kreises Kalmar, die Parteien. In den skandinavischen Ländern ist es so, dass die Parteien Schwesterparteien genannt werden, denn die Partei in einem Land ist sehr eng mit der anderen Partei in dem anderen Land sehr eng verbunden. Und er kam also aus Schweden, und er war schon mal auch auf der Jalsa Salana, und er erwähnte, dass die Jamaat Ahmadiyya die einzige Jamaat ist, die das wahre Bild des Islams präsentiert, und das ist die einzige Jamaat, die wirklich Frieden verbreiten möchte. Dann kam die Präsidentin der Menschenrechtsorganisation in Norwegen, auch mit ihr hatte ich ein langes Gespräch. Durch diese Moschee ist die Jamaat bekannt geworden. In einer Zeitung, einer Online-Zeitung, World Architecture News. Diese Zeitung wird monatlich von 10-11 Millionen Menschen besucht, gelesen. Und sie haben auch einen Newsletter, das sie an die Architekten geschickt wird und an die Studenten der Architektur weltweit. Und diese Zeitung oder diese Webseite hat ein Foto von dieser Moschee wiedergegeben und erwähnt, dass dies die größte Moschee in Nordeuropa ist und dass das Oberhaupt der Ahmadiyya Muslim Jamaat gekommen ist, um diese Moschee zu eröffnen, und das ist ein Zeichen und ist sehr schön entworfen.
Dadurch ist also durch diese Moschee die Botschaft an vielen Menschen getragen worden. Dann gibt es ein Medium, Syscom, die über Technologie berichten. Und auch sie haben mit Bezug auf die Moschee und Jamaat und diese Rezeption einen langen, ausführlichen Bericht veröffentlicht. Und sie haben sogar dieses Zitat von dem Verteidigungsminister gebracht, dass in dem neuen Norwegen auch die Religion eine wichtige Rolle zu spielen hat. Und da sollten wir alle zusammenarbeiten, wie wir dies heute hier sehen. So sagt, damit ist gemeint die Session der Jamaat. Und sie sagt weiter, dass sie sich sehr darüber freut, unter uns anwesend zu sein. Dann habe ich natürlich mein Beileid ausgesprochen wegen dieses Ereignisses in Norwegen. Und das wurde auch veröffentlicht. Dann sind wir wieder nach Hamburg gekommen. Auch dort kamen zwei Mitglieder des Bundestages. Sie arbeiten auch bezüglich Menschenrechte. Mit ihnen hatte ich auch ein ausführliches Gespräch. Manche Fragen habe ich ihnen auch gestellt. Sie sagten mir, dass die Fragen, die sie gestellt haben, die habe ich nicht vorbereitet. Und dann habe ich ihnen erzählt, wie man Frieden in der Welt schaffen kann. Was sind die islamischen Lehren diesbezüglich und was machen einige oder die westlichen Länder in dieser Hinsicht. Nachher haben sie zu den Ahmadis, die mit ihnen gekommen waren, gesagt, dass er uns einen neuen Blickwinkel gegeben hat und wir werden darüber nachdenken. Und ich hatte denen klar, deutlich gesagt, dass es die gleichen Mächte sind, die Frieden ausrufen und es sind dieselben Mächte, die auch die Waffen verkaufen. Und so kann man Frieden nicht schaffen. Und im Namen des Friedens fängt ihr an, ungerecht zu handeln. Und Beispiel Libyen hatte ich genannt. Und die Lehre des Heiligen Korans ist, dass man Frieden wiederherstellen sollte und dann zurückziehen sollte. Und dann, dass man niemals das Maß übertreten darf. Und das sind die schönen Lehren des Islam. Und sie haben einiges davon verstanden und er hat versprochen, dass er diese Lehren weiter in seinem Kreise verbreiten wird. Für einen Tag sind wir nach Dänemark gegangen. Dort haben wir eine Jamaat von etwa 100, die Bosnier und Albaner sind. Und darunter ist kein Pakistaner, soweit ich weiß. Und sie hatten diesen Wunsch. Das sind sehr aufrichtige Menschen und es hatte auch den Nutzen, dass dort einiges an Bedarf an Tarbiyat gab, was jetzt bekannt wurde. Und es gab auch Mulakats mit allen. Wir sind eine Nacht dort gewesen. Es gibt dort ein Zentrum
लेकिन वहाँ wo sie beten. के मेयर Und der का नुमाइंदा dortige मेयर थे Bir- और कुछ और पढ़े-लिखे लोग der आए थे उनसे मुलाकात की। Vize-Bürgermeister तो वहाँ und मैंने einige कहा कि weitere हमें कहता, अगर मस्जिद के लिए जगह मिल जाए तो हम मस्जिद बनाएंगे। तो उस पर उन्होंने वादा तो किया है Mitglieder der Verwaltung kamen und ich habe zu denen gesagt, wenn wir einen Platz finden, werden wir dort eine Moschee bauen können. एक पुरअमन जमात है। Und sie sagten, dass sie jetzt verstanden haben, dass die हमारी जो सेंटर Jamaat eine friedliche Gemeinde ist und das ist derselbe Ort, wo wir इस्लाम के खिलाफ dieses Zentrum haben, वगैरह किए, कोई dass die dortigen Radikalen पुलिस ने काफी साथ दिया। dieses Zentrum veranstaltet haben und irgendwas da reingeworfen haben und so weiter. Also es gibt dort Gegnerschaft zum Islam, aber die Botschaft des Islam von Ahmadiyyat erreicht die Menschen dort und diejenigen, die gebildet sind, ihnen wird bewusst, dass die Jamaat Ahmadiyya die Fassung des Islams vertritt und das Bild vertritt, das einen friedlichen Islam präsentiert. Dann sind wir auf dem Rückweg in Brüssel, in Belgien gewesen. Dort wurde ich von Gott dazu befähigt, den Grundstein zu legen für die Moschee dort. Und wir hoffen, dass innerhalb eines Jahres diese Moschee fertig gebaut werden wird und das wird die erste Moschee in Belgien sein. Auch dort gab es verschiedene Abgeordnete und auch der Bürgermeister des Stadtteils, wo wir jetzt unser Zentrum haben, die alle kamen und sie haben lobend über Jamaat gesprochen. Es waren Vertreter verschiedener Parteien dort anwesend. Sie haben alle dieses Vorhaben und die Lehren der Jamaat gelobt. Der Bürgermeister sagte nachher sogar, dass er die CDs und die Bilder haben möchte von der Jamaat, denn er möchte diese Bilder der dortigen Bevölkerung zeigen. Und er möchte die Bevölkerung dazu ermuntern, dass auch in ihrem Stadtteil eine Moschee gebaut wird. Und er sagte auch, dass er meine Rede dort auf der offiziellen Webseite der Stadt aufnehmen möchte. Ein Abgeordneter sagte, dass die Muslime weltweit ohne Khilafat keine Zukunft haben. Und er sagte, dass er meine Rede und Botschaft an alle seine Freunde und Bekannte aus seiner Umgebung, dass er diese Rede dann weiterleiten wird. Ich habe ihn schon mal getroffen. Es ist ein sehr mutiger Mensch, ein sehr guter Mensch. Und er sagt auch, was er denkt. Es ist also mit Gottes Gnade so, dass diese Leute, die Intellektuelle sind oder Politiker sind, wenn sie ins Gespräch kommen, dass sie von den Lehren der Jamaat beeindruckt werden. Das sind nur unsere kleinen Bemühungen. Die Früchte kommen nur durch die Gnade Allahs und möge Allah uns diese Früchte geben. Ein Bürgermeister sagte, dass
dass er eine andere Veranstaltung an dem gleichen Tag zu der gleichen Zeit hatte. Aber ich denke, dass dort, wo der Khalifa der Zeit gekommen ist, dass diese Veranstaltung viel wichtiger ist und deshalb hat er die andere Veranstaltung abgesagt und ist zu unserer Zeremonie, Grundsteinlegungszeremonie gekommen. Eine andere Vize-Bürgermeisterin sagte, ich bin sehr froh, nachdem ich die Rede des Khalifen gehört habe, und ich sage, dass meine Entscheidung, die Jamaat zu unterstützen, richtig war, und ich bin sehr froh darüber, dass der Khalifatul Masih gesagt hat, dass diese Moschee nicht nur für die Ahmadis ist, sondern es ist auch ein Zeichen des Friedens für dieses Land, für Belgien. Also sagt also, insgesamt war diese Reise eine sehr erfolgreiche und segensreiche. Und vor wenigen Tagen zuvor hatte dort eine Partei oder eine Gruppe von Menschen sehr gegen den Islam Kritik ausgeäußert und Kritik geäußert und demonstriert. Und wenige Tage danach wandte sich die Situation so, dass sie während unserer Veranstaltung dann nichts ausrichten konnten. Das sind alles Gnaden Allahs. Der Muslim sagt, unsere Bemühungen sind wie Kinderspiel. Wir können weder von den Herzen der Menschen jenes Dreck ausmerzen, das dort vorhanden ist, noch können wir die Liebe zu Gott in den Herzen hineinbringen. Noch können wir zwischen den Menschen Liebe sehen, dass sie dadurch wie eine Einheit werden. Das ist die Aufgabe Gottes. Deshalb sagt Allah im Heiligen Koran, und dort ist der heilige Prophet angesprochen worden, und Allah sagt, لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Gott ist es, der dich unterstützt hat, und er hat die Liebe zwischen den Gläubigen gesät, und hättest du alles in der Welt gespendet, so hättest du diese Liebe unter ihnen nicht sehen können. Gott hat diese Liebe in ihren Herzen gesät. Der Islam sagt, jenes Gott, der dies schon einmal bewegt hat, kann auch diesmal wieder bewirken. So wie ein Gärtner einen Baum pflegt, so ist das auch mit Gott, dass er seine Gesandten unterstützt und ihre Gemeinden aufpasst, und jene, die von sich aus aufstehen und Gemeinden gründen, dass ihre Gemeinden nach kurzer Zeit miteinander streiten und zerfallen. Also sagt, es ist also nur Gottes Gnade, dass dadurch die Gemeinden gedeihen und eine Einheit bilden. Möge Gott uns dazu befähigen, in dieser Hinsicht zu bemühen, und möge er unsere Bemühungen segnen und uns dazu befähigen, den Erfolg dieser Bemühungen zu sehen. Nach dem Juma-Gebet gibt es ein Janaza-Gebet von Khurshid Begum Sahiba. Sie ist am 4. Oktober gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war Sada Lajna, betete regelmäßig Tahajjud, rezitierte den Heiligen Koran und hat die Kinder dazu ermahnt und dazu erzogen, den Koran zu rezitieren und die Gebete zu verrichten. Sie war die Mutter von unserem Muballigh.
ihr Janaza-Gebet wird inshallah nach dem Jumma-Gebet verrichtet werden. Möge Allah ihre Ränge erhöhen. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر